Freunde, wie Sie wissen, heute sprechen wir über Auslandsstudium. Was machen wir nicht in der Suche nach dem Glück? Wir wollen alle glücklich sein. Wir wollen viel Geld verdienen, besseren Lebensstil, Anerkennung, neue Technologie. Und wir wollen neue Ideen, neue Kultur. Also das heißt, wir wollen alles machen, etwas zu kriegen. Wir denken, dass wir sollten irgendwann im Ausland studieren, weil vielleicht wir etwas Neues erleben wollen. Und in den letzten Jahren hat der Wunsch im Ausland zu studieren zugenommen. Es gibt bestimmt viele Vorteile, daher wollen wir. Ihr habt auch vielleicht irgendwann im Ausland studiert oder mindestens gewünscht oder haben solche Träume. Heute werden wir darüber diskutieren und Tipps bekommen. Ja, wer beginnt jetzt? Bitte. Rishabh ist da? Bitte schon. Hallo, guten Morgen alle. Und ja, als ich auch Student bin und ich möchte auch in Deutschland studieren. Deshalb lerne ich Deutsch und ich habe auch dieses Jahr auf Visum angemeldet und ich habe auch bestimmt das bekommen. Aber wegen dieser Corona-Zeit konnte ich nicht nach Deutschland fliegen. Und Studium ist ein Muss für alle Menschen ganzer Welt. Aber warum ist es so? Warum studieren wir? Was ist die Wichtigkeit des Studiums? Wo soll man das Studium machen? Lohnt es sich ein Auslandsstudium? Was sind die Vorteile? Ich möchte alle diesen Fragen antworten. Also ja, ist das richtig gesagt, dass das Studium die Wurzel des Berufs und der Karriere ist? Was und wie Sie studieren, das entscheidet, was Sie in der Futur werden. Welches Beruf wählen Sie aus? Das auch hängt vom Studium und eigenem Interesse ab. Das Studium versorgt uns das Wissen, das für uns und für unseren Beruf wichtig ist. Studium ist die Quelle unseres Lebensunterhalts. Als wir sagen, Wissen würde Sie niemals in einem Teil der Welt verhungern lassen. Auslandsstudium heutzutage Auslandsstudium ist heutzutage ein Trend geworden und das Leben in der fremden Kultur ist das, wovon die meisten ganz besonders begeistert sind. Ein anderes Verständnis von Arbeit und Leben, außergewöhnliche traditionelle Feste oder eine andere Esskultur, all das sind Dinge, die durch einen längeren Auslandsaufenthalt kennenlernen. Wer das Abenteuer Auslandsstudium wagt und seine Komfortzone verlässt, wird mit einer gereiften Persönlichkeit belohnt. Die Gelegenheit für einen längeren Auslandsaufenthalt ist während der Studienzeit vergleichsweise günstig. Ein Auslandsstudium lässt sich mit landschaftlicher und touristischer reizvollen Reisezielen verbinden. Dadurch könnten Sie 2 Fliegen mit einer Klappe schlagen. Durch den täglichen Umgang mit Muttersprachlern lässt sich vor allem die mündliche Sprachkompetenz perfektionieren. Im Ausland zu studieren bedeutet mit Studenten anderen Nationalitäten zusammenzuarbeiten. Diese Erfahrungen sind vor allem für diejenigen nützlich, die eine Karriere bei internationalen arbeitenden Unternehmen oder Organisationen anstreben. Ein Auslandsstudium bietet Ihnen außerdem eine schönsten Möglichkeiten, Ihre Sprachkenntnisse zu verbessern durch einen Mix aus Herausforderung und Spaß.
An der Hochschule vertiefen sie ihre Kenntnisse im Alltag, werden sie ganz beiläufig beim Einkaufen, in der Wege oder bei Partys immer vertrauter mit der Sprache. Man wird selbstbewusster, offener und selbstständiger. So ist ein Auslandsstudium nicht nur ein großer persönlicher Gewinn, sondern öffnet ihnen außerdem für ihre berufliche Zukunft weiteren Türen. Und nach meiner Meinung lohnt es sich immer ein Auslandsstudium in eine neue, spannende Kultur eintauschen, die Sprachkenntnisse verbessern, sich persönlich weiterentwickeln. Und heutzutage gibt es mehrere technologische Quellen im Ausland, mehr als unser Heimatland. Und wir sollen diese Gelegenheiten aufsteigen und einsteigen, und wir sollen auch die Ziele aus ihnen bekommen. Und zum Schluss würde ich sagen, dass wenn Studium die Treppe zum Erfolg ist, dann ist Auslandsstudium ein Aufzug zu erfolgreicher Kultur. Danke, das war alles von meiner Seite. Sehr gut, Rishabh, wirklich. Du hast gesagt, warum und wie viele Menschen, und das ist ein Abenteuer, hast du gesagt. Aber alles ist anders. Man muss einfach wagen. Freunde, Auslandsstudium bedeutet einen Studienaufenthalt in einem anderen Land, kann man sagen, also als Heimatland. Man könnte 1 oder 2 Semester oder das gesamte Studium aufnehmen bzw. abschließen. Es gibt viele Gründe, aber mein Freund hat mir gesagt, dass die anderen Gründe sind nur andere Menschen zu erzählen. Hauptgrund ist viel Geld verdienen. Also Rishabh, was sind deine Gründe? Warum willst du im Ausland studieren? Du hast gesagt, dass du willst auch in Deutschland studieren. Was sind deine Gründe? Bitte. Eigentlich nach dem zweiten Klasse habe ich schon entschieden, dass werde ich meinen Abschluss in Deutschland machen. Und dazu habe ich mit dem Deutsch angefangen. Und ja, Sie haben recht. Eigentlich haben wir alle eine bestimmte Ziele, um viel Geld zu verdienen und auch die neue Kulturen zu erkunden, und ja, auch die mehrere Quellen von Technologie entdecken und auch forschen. Und es gibt viele Quellen im Ausland, nach mir in Deutschland besonders für die technologische Quelle. Alles okay. Ja, also du hast schon entschieden. Es gibt viele Quellen, davon man viel lernen kann und natürlich auch dann Geld auch verdienen kann. Wir haben noch einen Kollegen, also Rajan Sharma. Er will auch im Ausland studieren. Ja, Rajan, bitte. Ich habe Sie ganz klar gehört, und das Punkt Geld verdienen ist nur ein Grund. Das stimme ich nicht vielleicht von 100%, vielleicht nach meiner Forschung, was ich gemacht habe.
mehr als 30% Studenten wollen nach Ausland fliegen und da studieren. Und das die Grund ist vielleicht Geld verdienen. Für nur 30%. Aber in Indien gibt es viele Personen, sie sind sehr reich. Sie haben viel Geld. So, nach meiner Forschung habe ich das bemerkt, dass mehr als 50% Studenten wollen nach Ausland fliegen. Aber warum? Weil sie können nicht eine einfache Zulassung hier finden. Die Eintrittsprozess oder die Zulassungsprozess in Indien ist sehr stark. Oder kann ich sagen, gibt es mehr als 2 Millionen Studenten, die jeden Jahr seine Ausbildung auswählen sollen. Und sie können nicht vielleicht eine wichtigste oder eine richtigste Universität auswählen. Aber warum? Die erste Grund ist, wir haben nicht so viele Universitäten hier. Und der zweite Grund ist, die Studenten können nicht die Eintrittsprozess oder die Zulassungsprozess so einfach, wie sagt man, gemacht lassen vielleicht. Und deshalb, sie sind sehr reich und deshalb wollen sie auch nach anderen Ländern fahren. Aber welches Land ist gut oder welches Land ist erfolgreich für diese Studenten, das würde ich auch hier äußern. Ich kann nicht die Statik hier sagen, aber was ich bemerkt habe, das kann ich hier sagen. Ausland, das ist wirklich ein tolles Thema und für mich gibt es vielleicht 4 Gründe, warum soll man nach Ausland fliegen und warum fliegen die Inder nach Ausland vielleicht. Die erste ist vielleicht Geld verdienen. Sie wollen vielleicht mehr Geld verdienen, deshalb fliegen sie nach Ausland. Die zweite ist vielleicht Beeinflussung von Lebensstil, Quelle und verschiedene Dinge, die nicht in Indien sind. Das ist vielleicht die zweite Gründe. Aber die 2 Gründe, das gefällt mir am besten und das ist die Gründe, warum ich möchte nach Deutschland fliegen. Die erste ist Ausland-Exposition. Oder kann man sagen, Exposure von Ausland. Das wollte ich auf jeden Fall. Und die zweite ist, etwas Neues zu lernen, beziehungsweise Technologie. Die Technologie von Ausland ist sehr, sehr stark. Und nicht nur Ausland gibt es, nicht nur Deutschland, gibt es viele Länder. Und darin gibt es vielleicht sehr starke Technologie und Wissenschaft. Da wollte ich lernen, aber der erste Grund ist Ausland-Exposition. Aber ehrlich gesagt brauche ich Ausland-Exposition, aber nicht von den Kosten auf hohe Geld. Ich wollte nicht viel Geld investieren vielleicht. Ehrlich gesagt habe ich nicht so viel Geld, um dieses Studium zu haben. Gibt es viele Länder, welches Land soll es auswählen? Das hängt von vielleicht zuerst an Geld ab. Ich wollte nicht so viel Geld investieren und gleichzeitig wollte ich beste Technologie in meinem Bereich holen. Und ja, das ist vielleicht der Grund. Aber warum Inder nun fliegen nach Ausland? Warum studieren sie im Ausland? Gibt es vielleicht 2 Gründe. Sie sind richtig oder nicht, ich weiß das nicht, aber ich denke, die erste ist hohe Qualität von der Arbeitung oder Ausbildung und die zweite ist einfache Zulassung. Das erkläre ich mehr. Die Gründe, aus denen sich Inder für ein Studium im Ausland entscheiden, ist von Person zu Person sehr unterschiedlich. Ein Student könnte sich aufgrund der hohen Qualität der Ausbildung an einer bestimmten ausländischen Universität für ein Studium in ein Ausland entscheiden. Und der zweite Grund ist, werden sich ein andere aufgrund der relativ einfachen Zulassung im Vergleich zu
in dieser Universität mit der gleichen Statur für ein Studium an einer ausländischen Universität entscheiden könnte. So, die gleiche Statur bekommen sie im Ausland, aber die Zulassungsprozess ist sehr einfach. Deshalb wählen die viele Studenten vielleicht die anderen Länder aus, sich zu studieren vielleicht. Aber und gibt es auch viele Gründe, warum soll man Großbritannien, Australien und USA wählen. Aber welches Land ist gut für die Menschen? Das hängt von zwei Situationen ab. Vielleicht erst ist der Bereich, welchen Bereich wollen die Studenten oder die Interesse von den Studenten. Aber die zweite, das wie sagt man, mindestens Studenten haben das ausgewählt, ist vielleicht das Zulassungsprozess. Die Gründe eines Studenten im Ausland studieren zu wollen, beeinflussen häufig auch seine Wahl des Landes. Zum Beispiel entscheidet sich ein Student, der für eine Einfacharbeit im Ausland studieren möchte. Das meine ich Einfacharbeit nach Studium. Wenn er vielleicht einen guten Job und gutes Geld verdienen möchte nach Abschluss des Studiums eher für die USA. So, vielleicht die Studenten, die nach USA fliegen, vielleicht wollen eine einfache Arbeit nach Studium und während ein Student, der aufgrund relativ einfach Zulassungskriterien im Ausland studieren möchte, eher für das Studium in Großbritannien oder Australien. So hier ist das klar vielleicht, warum wählen viele Studenten USA und warum Großbritannien und Australien. Großbritannien und Australien sind für Zulassungskriterien. Vielleicht die Zulassungskriterien ist sehr einfach in Großbritannien und Australien in Bezug auf vielleicht im Vergleich zu USA. Nach USA zu fragen ist vielleicht schwerer als Großbritannien und Australien. Aber warum soll man Deutschland auswählen? Das ist vielleicht eine Mischung von USA und diese zweite Kategorie Großbritannien und Australien. Vielleicht die Gründe, das ist sind eine Einfacharbeit im Ausland nach Studium, das ist vielleicht der erste Grund, und vielleicht eine bessere Technologie und Lebensstil zu haben, deshalb fliegen viele Studenten nach Deutschland, aber die größte Grund, das was ist, man wollte eine der besten Ausbildung, aber ohne so viel Geld zu investieren. Das ist vielleicht der größte Grund, warum die Menschen nach Deutschland fliegen. Vielleicht in meisten Universität Tuition Fees ist vielleicht kostenlos und sie können auch viele neues Technologie lernen, ohne so viel Geld zu investieren. Aber jedoch sind Zulassungskriterien sehr schwierig in Deutschland ist. Deutschland vielleicht dient einer der besten Studiums und wenn man vielleicht ich sage dir, dass wenn eine Person schon vorbereitet ist, dass kann die Ausbildungsprozess oder die Zulassungsprozess einfach nehmen kann, dann vielleicht soll Deutschland auswählen und und vielleicht die Wahl ist deiner. Welches Land, welchen Bereich willst du und vielleicht das Geld spielt auch eine große Rolle oder vielleicht sie gehen nur für einen bestimmten Bereich. Das vielleicht hängt von Person zu Person ab. Ja, danke. Sehr gut. Ja, du hast wirklich sehr gut recherchiert und dann
hast du auch die Gründe gesagt. Und das ist mir ja neu, dass viele Menschen gehen nicht für das Geld zu verdienen. Aber das ist auch interessant und logisch. In Indien haben auch diese Menschen schon genug Geld. Trotzdem fliegen sie ins Ausland. Genau. Ja. Also Freunde, Kunal, willst du jetzt bitte weitermachen? Ein Mehrpunkt möchte ich ja, bitte. sagen. Punjab ist vielleicht eine größte Bundesland in Indien und viele Studenten in Punjab fliegen nach Ausland, weil weil vielleicht sie können nicht die Zulassungskriterien von Indien abbrechen können und die Zulassungsprozess von Großbritannien und Kanada und Australia sind sehr einfach, deshalb fliegen sie nach diese Ländern und sie haben auch viel Geld. Oder für Statussymbol. Okay, das könnte sein. Richtig. Genau. Kunal, bitte schon, du bist dran. Ja, guten Morgen, Sir. Ja, heutiges Thema ist ja auch wieder sehr interessant. Ja, natürlich, es lohnt sich, ins Ausland fliegen und studieren. Es ist vorteilhaft, zum Beispiel, man lernt nicht nur die Fächer, sondern auch die anderen Möglichkeiten. Zum Beispiel, der erste und am wichtigsten ist, dass muss man alles allein und selbst schaffen. Zum Beispiel waschen, kochen, Aufenthalt, Job und so weiter. Und man entwickelt auch eine Gewohnheit, zum Beispiel mit anderen Menschen zu treffen. Wie soll man sprechen? Und das ist auch eine Kunst. Man entwickelt sich, wenn man allein alles schafft. Aber die Situation ist ganz anders, wenn man bei eigener Familie wohnt. Er fragt immer nach der Vater, Mutter, aber im Ausland die Situation ist ganz anders. Man entwickelt auch neue Jobmöglichkeiten zu suchen. Zum Beispiel in Indien, die Jobmöglichkeiten sind immer nicht so viel. Zum Beispiel hier werden nur Ärzte oder Ingenieur oder noch ein paar Jobmöglichkeiten, aber in Ausland die Situation ist ganz anders. Es gibt zahlreiche Möglichkeiten. Zum Beispiel kann man sagen, grenzenlos Möglichkeiten. Man lernt auch die Sprache und das wird auch wissenschaftlich beweist, dass wenn man 2 oder 3 Sprachen gleichzeitig spricht, das ist doch sehr, sehr gut für das Gehirn. Man entwickelt das Erinnerungsfähigkeit. Und auch wenn man allein wohnt, man entwickelt Selbstabhängigkeitsgefühl. Man wird schnell reif. Und schließlich eine globale Perspektive ist auch natürlich sehr, sehr wichtig für eine gute Personalität zu entwickeln. Ja, danke schön. Sehr gut. Gründe gibt es ja viele. Okay. Ja, Freunde, wer will jetzt weiter darüber sprechen? Das ist ja wirklich vorteilhaft, wenn man im Ausland studiert. Oder haben Sie welche Träume oder Wünsche? Haben Sie irgendwann gedacht, dass Sie auch irgendwann im Ausland studieren möchten? Ja. Aber ich möchte auch etwas hier sagen, dass das ist doch wie ein Symbol hier in Indien, ein Statussymbol, wie Sie schon gesagt haben, dass wenn man ins Ausland fliegt, um das zu studieren, das ist doch wie ein Symbol angesehen. Aber hier momentan, es gibt viele zahlreiche Möglichkeiten. Es gibt viele Institute, zum Beispiel IIM oder IIT. Und das Niveau ist natürlich sehr hoch geworden im Laufe der Zeit. Und vielleicht viele Studenten wollen nicht ins Ausland fliegen, um zu studieren. Vielleicht das ist auch angesehen, dass viele Ausländer kommen hier wieder zurück in Indien zu studieren. Es gibt auch viele Branchen, die sehr interessanter sind und die Zeit ist geändert eigentlich. Ich möchte da sagen. Genau. Durch Kampf wird man stark, das denke ich. Im Ausland gibt es nicht so viel Konkurrenz und dann viele bekommen hier keine Chance, weil hier so viele Menschen sind und sie müssen dann vielleicht harter arbeiten. Rishabh und Kunal haben gesagt, für Technologie, da haben sie Rest. Technologie ist viel weiter
sie sind ganz fortgeschrittene, sie haben fortgeschrittene Technologie. Das kann man ja schon adoptieren oder lernen. Aber ich denke, dass unsere Menschen, wir haben auch gute Institute, wie Kunal gesagt hat. Also wir haben auch heutzutage so viele Möglichkeiten und hier auch. Früher dachte ich, ist zum ersten Mal im 2014. Ich flog nach Deutschland für Studium und bevor das dachte ich immer, dass die Menschen im Ausland sind ja ganz anders und sie sind sehr, sehr intelligent. Ich hatte solche Gedanken für sie, hoch Respekt. Jetzt habe ich auch, aber dann, ich sage nur meine persönliche Erfahrung. Ich traf da die Studenten aus der ganzen Welt. Und ich hatte auch natürlich das Gefühl, dass mein Traum wurde jetzt wahr. Ich wollte immer im Ausland studieren und dann bekam ich auch Stipendium und dann ist das ja wirklich toll. Aber als ich da landete, sah ich ja wirklich, alles ist anders. Die Menschen sind natürlich anders, die Häuser sind auch natürlich anders, Klima ist anders. Aber als ich mit Menschen sprach, diskutierte über anderen Themen und dann war ein bisschen nicht so motiviert. Also das kann sein, dass vielleicht bestimmte Fehler waren da. Aber dann ich hatte das Gefühl, dass sie sind nicht reif in manchen Fällen. Sie sind nicht so tolerant, wie wir hier in Indien sind. Sie sind nicht so offen und für sie war Deutschland die Welt oder die Europa die Welt. Sie haben gesagt, dass zum Beispiel in einem Fall hat mir ein Mensch aus Deutschland gesagt, dass ja, wir haben die größte Messe der Welt, Biermesse, also Oktoberfest, das ist die größte Messe der Welt. Ich habe dann ihn informiert, wie viele kommen hier. Er sagte 6 Millionen. Ich habe gesagt, dass in Kumbh gibt es 72 Millionen in der Messe. Er sagte, oh mein Gott, das ist ja unglaublich. Also das ist nicht nur ein Beispiel. Ich will Ihnen sagen, dass wir lernen hier und hier müssen wir in Indien sehr aufmerksamer auf der Straße auch, wenn wir die Straße durchgehen, überqueren, dann müssen wir hin und her, also links und rechts sehen und dann immer aktiv sein. Wenn wir etwas verkaufen wollen, dann oder kaufen wollen, müssen wir immer aufmerksamer sein. Und gibt es vielleicht, wir werden reifer, als wir im Ausland studieren. Okay, aber das ist nur mein Perspektiv. Ich habe auch viel von Ihnen gelernt und Sie sind ja wirklich Hartarbeiter, fleißiger und es gibt ja viel. Ja, Freunde, also das wollte ich nur sagen. Hallo. Ja, Jiten, bitte. Ja, guten Morgen. Ja, Kulan has gut gesagt, the situation is sehr good. In India, wir haben sehr besonders und gute Universität und Institute, zum Beispiel IIM und IIT und viel andere. Aber was ist die Probleme? Nach dem IIT und IIM, wir haben keine Möglichkeit. Im Januar, ich habe getroffen Mr. Abhijit Banerjee, ist Nobel Prize in Economics. Hat gesagt, dann zum Beispiel ich bin in IIT. Dann nach dem IIT, wir haben keine Möglichkeiten. Für das wir gehen oder wir fahren an Ausländer. Wir fahren Ausländer. Und das ist ein Problem. So, es ist meine Meinung, unsere Regeln diskutieren über das, also unsere Ingenieur oder unsere Scientists gehen nicht Ausländer. Sie können auch in Indien praktizieren und andere Research machen. Es ist meine Meinung. Ja, genau. Okay, wer ist jetzt dran? Es ist. Ja, hallo. Ja, Gelot, bitte.
Ja, guten Morgen. Okay, befassen wir mit ein interessantes Thema. Ja, Ausbildung im Ausland. Das ist ein interessantes Thema. Und ja, ich glaube ja, es lohnt sich in Ausland Ausbildung zu unternehmen. Und ja, obwohl es ein bisschen teuer ist, auch. Und ja, und ich glaube, bei uns ist eine Entwicklung Wirtschaft. Und wenn wir haben Ausländer Länder wie USA, Deutschland und Australien, Kanada, sie sind ja Industriewirtschaft. Und sie haben ja, diese Länder haben besser errichten, besser Lebensstil, natürlich besser Lebensstandard und auch Ausbildungssystem ist auch besser. So, das macht einen Sinn von diese Entwicklung Nation Leute reisen zu dieser Entwicklung mit dieser Industrie Wirtschaftsnation und Ausbildung zu Unternehmen, so eine bessere Ausbildung, Gelegenheit zu haben. Und das ist das macht total Sinn. Und ja, wenn seine Studie gemacht in diesen Ländern, dann sie haben ja mehr Gelegenheit, mehr Leistung und dann einfach mehr lernen kann oder verdienen kann. Das ist ja total einfach. Und deshalb wir sehen diese so viele Studenten von India oder andere ASEAN-Nationen fliegen zu dieser besser Bereich oder Ländern für besser Ausbildung. Danke. Ja, bitte schon. Und ja, noch etwas will ich ja hier hinzufügen. Ein Freund, nicht Freund, also Familienmitglied sollte ich sagen, er hat vor 5 Jahren in Russland Medizin studiert. Okay, ich wusste das, er konnte hier nicht das schaffen und dann alle können hier nicht schaffen, das wissen wir auch, PMT und ja, sowas. Er hat da Zulassung bekommen und er konnte das schaffen, weil sie genug Geld haben. Also diese Familie hat gut genug. Und dann kenne ich auch einige Studenten, zum Beispiel jemand auch aus Jaipur. Er hat in Deutschland Medizin studiert. Und ich habe ihn gefragt, warum Deutschland? Er sagte, dass ich wollte einfach Medizin also studieren, egal wo. Also es war ja immer ich wollte immer von EU, Europäische Union, irgendwo wollte ich ja das machen und dann ich habe in Deutschland bekommen. Warum denn? Ich habe gefragt, warum musst du Arzt werden? Willst du? Er hat mir gesagt, dass ja, er wollte auch, aber dann der realistische Grund war, dass schon sein Vater hat ein Hospital, ein Krankenhaus und wer sollte jetzt das führen nach dem Vater? Deshalb er musste Arzt werden und das war ein richtiger Weg. Es gibt auch einige Freunde, die ich kenne, die in China etwas studiert haben und jetzt brauchen sie eine Prüfung schreiben und seit 2-3 Jahren versuchen sie immer noch, leider haben sie nicht bestanden. Also das heißt, mit Geld können sie Zulassung garantieren, aber dann die Kenntnisse bekommen sie nur aus Mühe, aus der Mühe. Ja, okay. Das war ja es. Ja, Freunde, wer ist noch in der Reihe? Ritik will was. Ja, bitte. ich möchte ein paar Punkte erwähnen. Ja, Sie haben sehr
Sie haben sehr gut und ehrlich gesagt, wenn wir nach in Deutschland oder im Ausland studieren, natürlich bekommen wir ein bisschen mehr Zulassung und dann bekommen wir Respektierung auch in unserem Land. Die zweite Grund ist, dass wenn wir im Ausland studieren, wir sehen viele andere Perspektiven auch. So, zum Beispiel, Sie haben schon gesagt, als Sie 2004 oder 2005, als Sie da geflogen, Sie haben da beobachtet, die Menschen sind nicht so tolerant und nicht so veröffentlicht wie in unserem Land sind. So man bekommen viele andere Perspektiven auch, viele andere Absichten auch und die dritte Sache ist auch da, wenn man im Ausland studieren, dann kennt man, wie muss ich in meinem Land arbeiten oder was ist die Fehler in meinem Land und wie sollen wir darauf achten. So, ich denke auch, dass ich habe auch Deutsch gelernt, damit ich kann nach Deutschland fliegen kann und ja, ich habe schon gehört, ja, in Deutschland es gibt mehr als 2000 Jainismus Scriptures, religiöse Bücher sind da und ja, so und sie studieren Jainismus und Sanskrit auch. Aber wie viele Studenten oder wie viele Menschen studieren heutzutage da? So ja, ich habe schon gehört und im YouTube auch habe ich schon ein oder zwei Videos gesehen. So Leipzig oder Berlin oder Munich, ja, so die viele Menschen studieren heutzutage Sanskrit und Yoga auch. So Yoga ist auch eine große Gründe. So ja, ich möchte viel arbeiten und ich möchte nach Deutschland fliegen. Aber ja, was ist die Barriers? So Kunal oder Rishabh oder viele andere Menschen auch schon gesagt, wir müssen schon viel Geld dabei haben und dann natürlich können wir das schaffen. So ja, ich stimme mit Ihnen zu und natürlich so ich brauche auch viel Geld, so deswegen muss ich schon in Indien arbeiten und dann kann ich da etwas tun. Aber und und meine Vorhabe ist auch zuerst ich muss mein Hochstudium zum Beispiel MA in Indien soll fertig tun. Ja, fertig. Ich muss in Indien zuerst MA tun, Abschluss machen und dann kann ich in Deutschland irgendwas ein Kurs besuchen und dann natürlich ich kann es schaffen. So was denken Sie daran? Ich möchte auch eine Frage stellen. Was denken Sie daran? So ein Arzt ist ein auch Bereich oder ein Teil von Studium und wir wissen schon darüber. Deutschland ist am besten für die technische Ausbildung. Aber Arzt ist auch gut oder wie viele Möglichkeiten sind da? Bitte erklären Sie Ihre Meinung, äußern Sie Ihre Meinung auch. Ich muss hören. Ja. Danke sehr. Hallo. Ja, bitte? Ja, Rishabh. Ich möchte auch bitte, Rishabh. Ich möchte auch einen Grund hinzufügen und dieser Grund
kennt kennen nicht viele Menschen, dass warum die deutsche Regierung kostenlos Studium anbieten. Und die Grund ist, dass in den nach dem wie sagt man, der Schule Ausbildung interessieren die viele Deutschen nicht für weitere Studium, und sie machen Ausbildung und eigentlich dann sie beschäftigen sich mit eigenen Beruf. Sie wählen eigenen Beruf aus, und wie ein Fahrer oder sie interessieren mehr dafür. Ein Friseur, ein Chef, und es gibt viele Plätze leer an den Universitäten, und vielleicht 60% Plätze sind leer in den Universitäten, und deshalb hat die Regierung Deutschlands entschieden, dass warum nicht sollen wir die Ausländer hier für Studium anbieten. Dieser Weise werden wir auch neue Köpfe haben und neue Gedanken, neue Ideen haben, und unsere Wirtschaft wird auch eigentlich ansteigen. Und das habe ich in einem Artikel gelesen, und früher habe ich das gelesen, und jetzt erinnere ich mich daran, also ich habe mit euch geteilt. Ja, Rishabh, aber ich würde hier was teilen. Also wenn wir an deutsche Universitäten Gebühr vielleicht nicht bezahlen, das bedeutet nicht, dass die Wirtschaft nicht nichts bekommt. Die Studenten, also zuerst, meiner Meinung nach, der erste Grund ist Geld. Auch wenn die Studenten, die internationale Studenten, bedeutet nicht nur Studenten, bedeutet Talent. Sie wollen diese internationale Talent anziehen für Forschung, für wissenschaftliche Patente. Diese Studenten recherchieren, forschen, und dann diese Universitäten bekommen viele Patente, und durch diese Patente verdienen sie auch Geld genug. Und zweitens, wenn diese Studenten in Deutschland wohnen, sie bezahlen vielleicht das Gebühr nicht, aber sie essen dort, sie kaufen die Kleidungen dort, sie gehen zum Friseur dort, und sie geben viel Geld aus. Diese Weise wird das auch unterstützt, diese Wirtschaft, meiner Meinung nach. Also es gibt viele Gründe, dadurch man Geld verdient. Ja, bitte. Ja, ich habe auch eine andere Ansicht. Sie haben auch etwas gesagt, aber in unserem Land wir haben auch so schöne Universitäten, beziehungsweise JNU oder Delhi University oder Banaras University. Aber wir können nicht in unserem Land schaffen. Es gibt Ausnahmen auch sind da, aber in Deutschland, wie Herr Sen gesagt haben, wenn wir da studieren oder verdienen Geld oder wir einkaufen, dann bekommen die Regierung genug Geld von uns. Und ja, deswegen die deutsche Regierung bekommen 42% steuerlich von den anderen Menschen. So, deswegen, wenn sie dort 2 Millionen Geld in einem Monat verdienen, dann müssen sie in einem Monat 1 Million Geld ungefähr so wie ein steuerlich ausgeben müssen. So, sie verdienen, aber die Struktur
ist ganz anders von Deutschland. Deswegen sie laden so viele internationale Studenten ein und dann die alle Studenten, die viel von ihnen arbeiten auch in Deutschland und dann sie fühlen auch so einfach leben und sie führen sehr gute Weise eigene Leben in Deutschland. Deswegen wir nach Deutschland einmal geflogen ist, dann er will nicht zurück in Indien eigene Leben führen. Deswegen ich habe auch vor einer Zeit mit Pritam, wer mein guter Freund ist, ich habe mit ihm gesprochen und er hat auch mir gesagt, so das Leben ist sehr wichtig in Deutschland. Und ja, Freunde, jemand hat schon gesagt, ich denke vielleicht Rishabh oder Rajan hat das gesagt, dass die Länder USA, Großbritannien, Australien, Kanada, Deutschland sind oft nachgefragt. Aber könnte jemand sagen, dass was muss man vorab beachten, wenn wir für solches Studium also planen? Anmeldefristen, Unis Anerkennung, Sprachzertifikate, Gebühren. Was sind eigentlich diese Kleinigkeiten oder die wichtigsten Punkte, die wir beachten sollten? Hat jemand schon recherchiert und welche Punkte, damit die anderen auch benefitieren könnten? Was? Ja, ich habe ein paar Punkte erwähnt. Ich möchte ein paar Punkte erwähnen. Ich habe recherchiert, wenn Sie nach Deutschland fliegen möchten oder studieren, Sie müssen zuerst DAAD eine Mail senden und Sie müssen da erklären, welcher Kurs müssen Sie in Deutschland besuchen. Und dann Sie bekommen eine Mail von da und dann Sie bekommen viele Universitäten auch und Sie müssen da anmelden und es gibt auch eine weitere Prozess. So, aber das ist am wichtigsten für die internationalen Studenten. Aber ja, es gibt so viele Menschen, sie haben auch schon recherchiert und sie wissen mehr. Ja, was ist die richtige Prozess für das? Okay, noch jemand? Ja, bitte. Nach meiner Erfahrung vielleicht DAAD ist nicht eine Website, die wir vielleicht, wie sagt man, vertrauen können. Vielleicht mehr als 60% Information ist nicht richtig da. Ja, aber die Kurs, welchen Bereich willst du, welche Fach willst du holen, das kannst du von hier auswählen. Dann sollst du zuerst die Website von Universität gehen, dann sollst du das vielleicht cross-checken. Das wäre vielleicht besser. Ich habe das schon erlebt, dass mehr als 60% Informationen in DAAD ist falsch. So darauf sollen wir achten. Oh mein Gott, das ist mir neu. Ich habe einfach gedacht, das ist die beste Quelle. Ja. Ein Mehrfach möchte sagen, DAAD.de testet auch nicht alle Universitäten. Vielleicht 80% Universitäten sind da in DAAD, aber es gibt auch viele Testuniversitäten, die nicht in DAAD sind. So man soll zuerst vielleicht der Fach oder vielleicht die Bereich auswählen, dann soll
zuerst am Dart etwas recherchieren nach dem Dart, soll vielleicht an verschiedenen Universitäten auswählen, dann soll die Course oder für die Wahl auswählen. Wieso soll machen? Dann kann vielleicht bekommen, eine gute Universität. Aber dann sind vielleicht andere Universitäten nicht anerkannt. Wenn wir einige Unis an die Webseite dort sehen, dann vertrauen wir einfach, okay, diese Universitäten sind anerkannt und wir können einfach vertrauen oder sowas. Ist das nicht der Fall, oder? Gibt es auch zwei Webseiten, das werde ich auch teilen. Times, New Times Ranking und habe ich vergessen. Gibt es zwei Webseiten, die die Universität Ranking geben vielleicht und da können Sie auch diese Universität haben vielleicht. Aha. Und diese sind mehr vielleicht mehr wie sagt man, reliable als Dart. Alles klar. Okay. Ja, wer hat Kinder im Hintergrund? Aha. Hallo. Ja. Ich habe etwas noch mehr hinzufügen. Ja, bei uns auch, wir haben ja tolle Ausbildungssystem. Aber bei uns nach einem Punkt, unser Ausbildungssystem kommt zu halten. Und das heißt, wir verfehlen Forschung oder Recherchieren Bereich. Das heißt, dass wir immer folgen die gefolgten Weg. Wir interessieren uns nicht für neue Wege zu finden oder recherchieren, Forschung. Und diese Länder, diese Ausländer oder Industrieländer sind sehr Geld für investieren in diese Forschung oder im Recherchieren Bereich. Das ist ein Punkt, ich glaube. Jitendra hat ehrlich gesagt, aber einmal Herr Murthy auch sehr gute Punkte erwähnt. So hat gesagt einmal wenn man in unserem Land PhD macht, dann BayWa, es heißt BayWa. Und ich habe schon gesehen, wenn man BayWa gibt oder BayWa ist ein bisschen, das heißt ein Interview, wie viel wir gelernt haben. So, das ist der Unterschied zwischen in Deutschland und Indien. Zuerst in Indien, ich habe auch erlebt, ein Freund von mir und hat einmal BayWa gegeben. Und wie war es? So ein Professor kommt, ein Professor kommt in der Universität und er spricht er fragte ein oder zwei Fragen. Und dann mein Freund gab ihm eine Süßigkeiten, ein Box von Süßigkeiten und Chai Nasta Pani. So Chai Nasta Pani und dann BayWa ist wichtig und der Lehrer hat damals gesagt, ja, du hast diese BayWa bestanden und nun du kannst wie ein Professor arbeiten. Und aber die zweite Situation in Deutschland was ich gehört habe. Einmal ein Lehrer, ein Student gibt BayWa und die alle Studenten und die alle Menschen können ihn
alle Fragen stellen. Und er kann nicht sagen, oh mein Gott, ich habe das nicht gelernt haben. Oh, ich kann nicht antworten. Und wenn Sie können nicht antworten, Sie müssen nochmal zurück und noch arbeiten. Und es geht von 9 Uhr bis 5 Uhr. Und dann es scheint, oh, du bist sehr gut, du hast sehr gut studiert und du hast sehr gute Weise dein Fach gelernt und nun du kannst arbeiten. Deswegen in Deutschland die Lehrer oder die Lehrerin verdienen mehr Geld und in unserem Land das ist und in unserem Land es gibt keine Sicherheit. Wenn wir MA oder BA oder NET auch gemacht haben, es gibt keine Sicherheit von gutem Geld zu verdienen. So das ist der Hauptunterschied. Ich denke diese Weise. Ja, alles klar. Ja, Vijender will was sagen. Okay. Ja, aber wer hat gegeben China-Staponi? Das ist egal. Also, das ist vielleicht ein Beispiel. Das ist nicht wichtig. Wer hat das gesagt? Das ist nicht wichtig. Aber das ist die Hauptsache, dass Qualität sollte bestehen. Ja, und es passiert normalerweise. Ja. Das ist nicht normal, das sollte auch nicht so bestätigt werden. Das ist nicht normal. Es gibt manche negative Menschen bei uns auch, aber das bedeutet nicht, die meisten sind so. Bitte, das sollten Sie auch in Betracht nehmen. Ja, wir achten darauf. Ja. Nein, Sie könnten ja das Beispiel geben und das ist auch kein Problem und Sie haben vielleicht ja die Wahrheit gesagt. Das verstehe ich. Aber dann, das ist nicht, also überall. Und ja, so sind nicht meisten, meine ich. Ja, bitte fühlen Sie nicht schlecht. Ja, das ist so. Aber ich denke, es schwach, sehr schwach, und in PhD, ja, wir haben schon, dass wir machen eine Copy auf anderes Recherchearbeit und dann wir bekommen diese Degree, PhD-Degree. Und das ist normal bei uns, ja bitte. Ja. Es ist die Person zu Person, nicht für alle. Ja. Okay. Ja, vielen lieben Dank, Freunde. Das ist ja wunderbar. Will noch jemand was sagen? Gerne bitte. Vijender, wenn du was sagen willst, dann ja schon. Bitte. Herzlich willkommen. Und dann in 1 Minute oder maximal 2 Minuten erledigen wir. Das ist sehr wichtig für uns. Normalerweise in UK und Britannien sind sehr bekannt Platz zu studieren. Aber zurzeit das Stelle ist Deutschland bekommen, weil in der Deutschland Universität ist sehr wenig Gebühr zu studieren und dort Studiengebühren hat nicht bezahlen. Hauptstudium von Deutschland, Technikkurs, Businesskurs oder Verwaltungskurs und Mathematik und Informatikkurs und Abschluss von Ausland ist anerkannt in anderem Land. Aber heutzutage ist es sehr bekannt, Platz Australien zu studieren. Und in Ausland ist viele Vorteile zu studieren. Wir bekommen sehr einfach eintreten. Und dort ist viele Optionen zu Fach als Indien. Vielleicht nach meiner Meinung besser Qualität zu studieren als Indien. Und viele Optionen bekommen uns zu erforschen und viele Möglichkeiten für so bekommen und in Ausland zu wohnen bekommen wir viele Einrichtungen.
Ja, das ist alles. Genau, natürlich, das ist ja vorteilhaft. Wir lernen nicht nur die Sprache, wir haben internationale Kontakte dann, wir lernen Landleute und die Kultur, wir erweitern unsere Horizonte. Oder ja, es gibt natürlich viele Vorteile. Deshalb wollen immer mehr Menschen ja im Ausland studieren. Okay, Lina, willst du auch was hinzufügen?